Liebe Freunde, in vielen Stücken der zeitgenössischen Musik wird vom Cellisten Überdruck oder englisch Overpressure gefordert. Dies wird sehr unterschiedlich notiert. Manchmal schreiben Komponisten über die Noten einfach die Anweisung, diese mit Überdruck auszuführen. Oder sie legen in einem Vorwort bzw. in einer sogenannten Legende bestimmte Symbole für Überdruck fest. Ein häufiges Symbol ist zum Beispiel dieses hier. Es gilt zunächst möglichst genau herauszufinden, was gemeint ist. Einige Komponisten beschreiben in ihrer Partitur oft sehr präzise, was der Ausführende tun soll. Und so muss dieser dann selbst herausfinden, was klingt bzw. was musikalisch gemeint ist. Andere Komponisten versuchen eher zu beschreiben, welchen Klang sie sich vorstellen. In jedem Fall aber muss genau diese klangliche Intention geklärt werden. Und wenn das aus der Partitur oder dem Gesamtzusammenhang nicht eindeutig hervorgeht, sollte man versuchen, die Komponisten, falls sie noch leben, hierzu zu befragen. Übrigens keine Angst davor, alle Komponisten freuen sich, wenn man ihre Stücke spielt und genau wissen möchte, wie man sie interpretieren soll. Bei der gemeinsamen Arbeit lernt man sich kennen und schätzen und beide Seiten lernen voneinander. Ich selbst habe damit nie schlechte Erfahrungen gemacht. Aber zurück zum Überdruck. Schreibt ein Komponist über einige Noten zum Beispiel Distortion, also deutsch Verzerrung, dann ist es naheliegend, dass die Tonhöhen zwar mehr oder weniger erkennbar bleiben sollen, aber sehr rau, eben verzerrt, mit einer fast elektrisierenden Wirkung gespielt werden sollen. Hier würde ich sehr nah am Steg spielen, aber anders als beim gewöhnlichen sul ponticello nicht flautando, sondern mit langsamem Bogen und viel Armgewicht. Für die Extrakraft kann man den Bogen eventuell in die Faust nehmen, wobei der Daumen auf der Bogenstange liegt, um so besser den Bogenkontakt zur Saite zu kontrollieren. Wenn hingegen eher ein ratterndes Geräusch wie von einer Maschine gemeint ist und keine bestimmte Tonhöhe klingen soll, dann würde ich die Saiten mit der linken Handfläche locker abdecken und mit dem Bogen eher in Griffbrettnähe, wo die Spannung der Saite nicht so hoch ist, agieren. Gerne wieder im Faustgriff mit viel Armgewicht und sehr langsamem Bogenstrich. Ihr könnt mal versuchen herauszufinden, wie unterschiedlich es auf den verschiedenen Saiten klingt. Und wie unterschiedlich es in den verschiedenen Strichpositionen klingt. Geht richtig auf Entdeckungsreise. In Impression für einen Cellisten von Helmut Lachenmann gibt es eine einminütige Passage, in der der Interpret genau dieses ausloten und die verschiedensten Klangfärbungen hervorbringen soll. Hier allerdings hinter dem Steg. Es klingt, als würde man Bäume sägen. Man sollte hierbei aber nicht zu nah an den Steg kommen, sonst quietscht es nur. Schön wäre es, wenn der Bogen langsam, aber sehr gleichmäßig geführt wird. Daher ist es wichtig, nicht mehr Druck auszuüben als wirklich nötig. Abgesehen davon wollen wir ja auch nicht, dass die Saiten schon bald reißen oder ihr euch körperlich quält. Bedenkt, dass es, wie übrigens immer beim Cellospielen, letztlich
um das richtige Verhältnis zwischen Bogendruck und Bogengeschwindigkeit geht. Dazu folgende Vorübung. Ihr legt den Bogen nah auf eine Seite. Kontrolliert nun zwei Dinge. A. Sammelt sich das gesamte Gewicht des Bogens auf diesem Auflagepunkt? Und B. Fühle ich den Bogen als Verlängerung meines Armes und kann den Kontaktpunkt zur Seite spüren. Und zwar ohne zu drücken, als wäre der Bogen magnetisch auf der Seite. Nun spielt ihr einen schönen Sul Ponticello-Klang. Es muss gar nicht laut sein, aber gleichmäßig. Gelegentlich haltet ihr an den unterschiedlichsten Bogenstellen an, um zu kontrollieren, ob diese beiden eben genannten Bedingungen noch erfüllt sind. Ganz allmählich reduziert ihr schließlich die Bogengeschwindigkeit, bis aus dem Sul Ponticello-Klang ein Ordinario-Klang wird, obwohl ihr noch immer ganz nah am Steg streicht. Wenn das gut funktioniert, probiert ihr das gleiche in einer Sul-Tasto-Position. Lasst hier nun aus einem schönen Sul-Tasto-Klang durch allmähliche Verringerung der Bogengeschwindigkeit einen gleichmäßigen Geräuschklang werden. Seht ihr, das ist quasi ebenfalls Overpressure. Das geht nämlich auch ganz leise. Versucht dann auch die gleiche Übung in der Fausthaltung und mit abgedämpften Saiten. Merkt ihr, dass es für einen schönen Geräuschklang gar nicht viel Kraft braucht. Ich wünsche euch viel Spaß beim Ausprobieren.